Okay, Freunde, wir ziehen wieder in den Online-Krieg. Und zwar bei Hazard Ops. Das ist ein Free-to-Play-Game. Und das gibt's bei Steam. Aber große Rede, kurzer Sinn. Wir starten durch. Ich hab's im Vorhinein schon ein bissel gezockt, gell? Ich bin nämlich auf Level 7. Ja, pass mal auf. Wir starten erstmal in den Koop-Modus. Zum Warmwerden. Was nemm ich? Den da. Der ist voll. Dann nehmen wir halt Wundbrand. Die Wundbrandmeile. Da schau her. Ja, und ist da ein Klon schon? Ich bin auf jeden Fall dieser Ganove da. Okay, und da sind wir. Und zwar in Runde 5, was sagt er? Wo bin ich? Jetzt muss ich erst einmal. Wie komm ich da rein? Da sind wir. Wiederbelebt. Zerstöre alle Holzkisten. Welche Kisten? Was sagt er? Jetzt muss ich mich erstmal orientieren. Wo ist der Feind? Moment. Was ist das? Warning. Da darf ich gar nicht durch. Reparieren, warum? Hey, ich bin zum Töten da, nicht zum Reparieren. Ah, da ist einer. Der Flexbacks. Der Klon, da ist noch einer. Geh weg da. Ja, da schau her. Eine Minigun. Ich werde mit denen nachlaufen, oder? Die kennen sich schon aus. Ich mein, ich bin noch neu da. Na, Kollege, wie schaut denn aus? Weg das. Runde 6. Und ich hab noch nix gemacht. Sag mal, die kennen sich selber nicht aus. Rolle weniger als 12 Mal. Warum soll ich rollen? Wo ist das da? Dieser verlauste Köter. Ja, schau, der Hammer. Da schau her. Zombies. Her damit. Was ist das? Eine Mischung aus Zombie und Terminator. Was ist da los? Raus da. Es hat auf jeden Fall eine schicke Grafik, gell? Muss man zugeben. War meiner. Ja, was ist denn das da? Geil. Punkte, also der macht Punkte dafür. Wie gesagt, das ist ein Free-to-Play-Titel. Für bessere Waffen muss man zahlen, aber man kann sich einige erspielen. Hallo Zombies. Meine Kanone wartet. Was sagt er? Eine Lieferungsdrohne. Wer beißt? Keiner beißt. So, mal ist das Rüppel. Aufpassen, gell, nicht, dass sie mich umbringen. Die Schweine. Scheiße, die Minigun ist leer, aber ich hab mein Sturmgewehr noch. Vielleicht sollte ich mal bei meinen Kollegen sein, hä? Komisch schaut aus. Der Boss ist da. Runde 8. Ich hab keine Ahnung, um was es geht, gell? Aber scheißegal. Wir sind mittendrin, statt nur dabei. So, guck mal, die springen rum. Des kost widder was. Meine Punkte spar ich mer. Alle Götter. Auf F hab ich meine Nahkampfangriff. Genau. Verdammten Zombies, ich schlag eich ei. Oder net? Gottes Willen. Vorsicht, Zombies! Reloading! Um Gottes Willen. Noch e wenig. Sag mal, für die Munition möcht ich Geld, schön. Das is wahnsinnig. Was is mit der Munition? Die is fort. Ja, du, ne? Handwerker. Cover me! Reloading! Na gut, ich hau lieber ab. Mann, bin ich Hackfleisch. Hallo, Freunde. Ein K.O.-Schlag. Aber eindeutig. Der beißt. Oh Gott. Jemand frisst mich. So, mer baut da rum. Lauter die Gegner. Ein Kopfschuss, gell? Oh Gott, meine Gnade is leer. Ich bräucht dringend Munition. Wie schaut denn aus? Ja, is die voll? Schon, gell? Na gut. Nemme mer die, hilft nix. Da müssen mer e bissel investieren. Munition für 800. Ja, was möchtest du von mir, ha? Dieser faulige Rotzleffe. Ah, muss ich aufs Klo, ha? Ja, wart mal. Eine Schrotflinte, ha? Vorsicht, ein Riesenzombie, oh Gott. Mit schlechter Laune. Weg das. Jetzt hat sich die Laune geändert. Was haben wir denn da? Reparieren. Na, pass auf. Weg das. Gottes Willen. Mal kurz einmal zubauen, gell? Weg das. Was ist da los? Sag mal, ein Wahnsinniger. Schnell weg da. Ein Hausierer. Alter, lad noch. Die Zombies kommen. Reloading. So, gut. Hey, da steht er noch. Er steht immer noch. So, mal. Ein Steh-auf-Zombie. Sagt mal, Freunde, hat das einmal ein Ende, wollt ich grad fragen. Und das war's Ende, gell? Und wir haben ein bisschen was abkassiert, gell? Was bin ich? Ein befördert worden, Dienstgrad Personalzombie. Geil. Wollt ich schon immer sei.